Nikolaus Guillen, Canto Negro, aus Songorokosongo, 1931, schwarzer Gesang, Übertragung, Mark Jambambo, Jambambe, so klingt der Kongo Solongo, so klingt der tiefschwarze Schwarze, Kongo Solongo Der schwarze singt und betrinkt sich, der schwarze betrinkt sich und singt, der schwarze singt und verdrückt sich, Akwememi Serembo, Ae, Jambo, Ae, Tamba, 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 der schwarze erstolpert, es stürzt der schwarze verdammt, Verdammt, dass der schwarze so umfällt, Jamba, Jambo, Jambambe